Der Wein der Liebenden von Charles Baudelaire aus Charles Baudelaire die Blumen des Bösen Nachdichtung von Stephan Georg Gelesen von Alisa Julli Prächtig ist heut die Weite, Stränge und Sporen beiseite, Reiten wir auf dem Wein in den Feenhimmel hinein. Engel für ewige Dauer, leidend im Fieberschauer, Durch des Morgens blauen Kristall, fort in das leuchtende All. Wir lehnen uns weich auf den Flügel, des Windes der Eilt ohne Zügel, Beide voll gleicher Lust, lass Schwester uns Brust an Brust, Fliehen ohne Rast und Stand in meiner Träume Land.